Ich warte seit Wochen auf diesen Tag und tanz vor Freude über den Asphalt, als wär's ein Rhythmus, als gäb's ein Lied, das mich immer weiter durch die Straßen zieht. Komm dir entgegen, dich abzuholen, wie ausgemacht. Zur selben Uhrzeit, am selben Treffpunkt wie letztes Mal. An Tagen wie diesen wünscht man sich Unendlichkeit. An Tagen wie diesen haben wir noch ewig Zeit. Wünsch ich mir Unendlichkeit. Hey, willkommen bei Gitarrentunes. Ich bin Till und in diesem Video lernt ihr 10 deutsche Lagerfeuerlieder zum Mitspielen und zum Mitsingen. Das Video ist so aufgebaut, dass ich euch immer erst einmal einen Song anspiele und ansinge, wie jetzt gerade am Intro des Videos schon. Da habt ihr den Song Tage wie diese von den Toten Hosen gehört. Und danach werde ich euch noch mal kurz ein paar Minuten lang erklären, wie ihr die Griffe spielen sollt, welches Schlagmuster ihr verwenden könnt. Und euch ist bestimmt schon aufgefallen, ich habe beim allerersten Song schon nicht so alles gespielt, was im Originalriff vorkommt. Das liegt daran, dass ich euch in diesem Video etwas reduziertere Versionen der Songs zeigen werde, wo jetzt nicht jedes Detail des Gitarrenriffs drin ist. Es geht aber eben darum, dass ihr die mal eben schnell in einer Viertelstunde lernen könnt und dann euch sofort ans Lagerfeuer setzen und die Songs mitspielen könnt. Die meisten Songs in diesem Video habe ich auch schon mal in einer ausführlichen Version gemacht. Die Tutorials dazu findet ihr alle in der Videobeschreibung verlinkt. Wenn ihr also den einen oder den anderen Song habt, wo ihr sagt, da will ich jetzt aber nochmal genauer wissen und da will ich wirklich ganz genau wissen, wie das gespielt werden soll, checkt einfach die Videobeschreibung und klickt auf den Link. Dann habt ihr da nochmal ausführliche Tutorials, die es auch auf meinem YouTube-Kanal gibt. Fangen wir mal an mit Tage wie diese von den Toten Hosen. Wir greifen erstmal einen D-Griff und fangen an mit dem Schlagmuster. Das Schlagmuster ist ein zweitaktiges Schlagmuster. Das geht folgendermaßen. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und... Was ihr hier sehen könnt, ich habe jetzt nicht das ganze D gespielt, sondern nur die ersten 3 Seiten und habe die hohe E-Seite weggelassen. Bei den ersten Akkorden in Verse und Pre-Chorus lasse ich die jetzt immer komplett weg. Das heißt, ich spiele D, dann G, dann B-Moll, beziehungsweise greife ich hier so ein B-Moll 7, der sieht aus wie ein D, nur noch mit dem Zeigefinger auf der R-Seite im zweiten Bund. Und dann wieder G und ich spiele immer die hohe E-Seite nicht mit, weil das im Original auch so ist und weil das dadurch ein bisschen reduzierter klingt. Dann im Pre-Chorus habe ich C 2 Takte, G 2 Takte, D 4 Takte. Das wiederholt sich dann. Und dann im Chorus habe ich nochmal eine neue Akkordfolge und da spiele ich jetzt alle Seiten komplett aus, inklusive der hohen E-Seite. Es geht los mit D. Dann kommt G, dann kommt E-Moll und dann wieder G. Und dann geht es wieder weiter mit dem nächsten Formteil, dem Interlude, der Verse und so weiter und so fort. Alle diese Akkorde könnt ihr jetzt, da sie immer 2 Takte lang kommen, mit diesem zweitaktigen Schlagmuster spielen. Ziehst nervös an deiner Zigarette, du hast das Rauchen wieder angefangen. Du fragst mich nach meinem Befinden, wie du siehst,
bist, ist es mir gut ergangen. Du schweigst und schlägst die Augen nieder. Mit deinem neuen Freund ist es schon vorbei. Es scheint, das passiert dir immer wieder. Kannst nie lange bei jemandem sein. Du bist immer noch verdammt hübsch anzuschauen. Doch ich würde nicht allzu lange darauf bauen. Denn du trägst keine Liebe in dir, nicht für mich und für nirgendwen. Denn du trägst keine Liebe in dir, dir nachzutrauern hat keinen Sinn mehr. Denn du trägst keine Liebe in dir, dich zu vergessen war nicht sehr schwer. Denn du trägst keine Liebe in dir. Der Song Du trägst keine Liebe in dir von Echt wird eigentlich mit dem Capodasta im dritten Bund gespielt. Den habe ich jetzt mal weggelassen, denn es ist auch am Lagerfeuer oft so, dass man jetzt nicht unbedingt einen Capodasta zur Hand hat. Wir machen das erstmal alles komplett ohne Capodasta. Und am wichtigsten sind hier jetzt erstmal die beiden Akkorde G und C. Und ich greife das C so, dass ich den kleinen Finger auf der hohen E-Seite liegen lasse, um dann auch so einen kleinen Pedalton einzubauen. Diese Akkorde kommen immer 2 Takte im Wechsel und das Schlagmuster ist jetzt ebenfalls ein zweitaktiges Schlagmuster und zwar haben wir einen Schlag auf die 1, dann 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. Das sind erstmal grundsätzlich die Schläge, mit denen ihr den Song spielen könnt. Wenn ihr jetzt schon einen Chuck spielen könnt, dann könnt ihr auf die Zählzeiten 2 und 4 jeden Takt ist nochmal so einen Chuck-Schlag einbauen. Wenn ihr noch nicht genau wisst, was ein Chuck ist, auch dazu habe ich euch nochmal ein Video aufgenommen. Das findet ihr ebenfalls in der Videobeschreibung verlinkt. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. Und dieses zweitaktige Schlagmuster könnt ihr jetzt einfach für den kompletten Song verwenden. Im Intro und in der ersten Strophe haben wir immer nur den Wechsel zwischen G und C. Und so weiter und so fort. Das wiederholt sich jetzt ein paar Mal. Wir kommen dann irgendwann in den Pre-Chorus. Das ist dieser Teil. Du schweigst und schlägst die Augen nieder. Mit deinem neuen Freund ist es schon vorbei. Du sagst, das passiert dir immer wieder. Kannst nie lange mit jemandem sein. Da geht es los mit einem A-Moll, 2 Takte lang. Dann kommt ein B-Moll, 2 Takte lang. Dann kommt A-Moll, 2 Takte lang. Und dann D-Dur, 2 Takte lang. Dann kommt der nächste Formteil, C, 1 Takt lang, dann B-Moll, 1 Takt lang, D-Dur, 2 Takte lang. Und das wiederholt sich jetzt nochmal, C, B-Moll und D. Das ist dieser, du bist immer noch verdammt hübsch anzuschauen. Doch ich würde nicht allzu lange darauf bauen. Der nächste Formteil ist der Chorus. Der Chorus besteht auch wieder nur aus G und aus C. Und da haben wir jetzt wieder die beiden Akkorde 2 Takte lang, immer im Wechsel. Da gibt es jetzt ein paar Umspielungen, die habe ich euch ebenfalls nochmal in einem extra ausführlichen Video über den Song erklärt. Findet ihr in der Videobeschreibung. Ansonsten könnt ihr einfach wieder das zweitaktige Schlagmuster verwenden, das wir eben schon gespielt haben. Schon dunkel, als ich durch Vorstadtstraßen heimwärts ging. Da
war ein Wirtshaus, aus dem das Licht noch auf den Gehsteig schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt, drum trat ich ein. Da saßen Männer mit braunen Augen und mit schwarzem Haar. Und aus der Jukebox erklang Musik, die fremd und südlich war. Als man mich sah, stand einer auf und lud mich ein. Griechischer Wein ist so wie das Blut der Erde, komm, schenk dir ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst verzeihen, griechischer Wein und die altvertrauten Lieder schenk nochmal ein, denn ich fühl die Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Werd ich immer nur ein Fremder sein und allein. Griechischer Wein von Udo Jürgens, auf jeden Fall einer meiner Lieblingssongs von der Liste. Auch für den brauchen wir eigentlich wieder ein Capodasta im 3. Bund. Habe ich jetzt auch mal wieder weggelassen. Wir spielen das alles ohne Capo, mit den Saiten offen. Es geht los mit dem Schlagmuster. Wir fangen an mit dem ersten Griff, das ist ein A-Moll. Das Schlagmuster ist jetzt Eintaktig, das kommt uns sehr entgegen. Also wir haben einmal einen Schlag auf die 1, dann auf die 2 und dann 3 und 4 und. Das Schlagmuster können wir jetzt wieder für den ganzen Song verwenden. Was die Akkordfolgen und gesamt die Songstruktur angeht, ist der Song ein kleines bisschen umfangreicher. Deshalb werde ich euch jetzt mal durch die einzelnen Formteile so ein bisschen durchleiten. Als Intro habe ich einfach mal 2 Takte A-Moll gespielt und dann kommt dieses: Es war schon dunkel, als ich durch Vorstadtstraßen heimwärts ging. Und hier habe ich jetzt einmal einen Takt lang, der ein 2/4-Takt ist. Wir haben eigentlich einen 4/4-Takt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Und dann kommt ein Schlag F, ein Schlag G und dann geht es in den nächsten 4/4-Takt. Das heißt, es sind nur 2 Schläge und wenn euch das zu hektisch ist, ein F und ein G zu greifen, dann macht es so wie ich im Vorspiel und greift einfach nur den Basston F auf der tiefen E-Saite im 1. Bund, G auf der tiefen E-Saite im 3. Bund und dann geht es auf C. Und das C bleibt dann auf 4 Takte. Da kommt dieses, das ich mitgepfiffen habe. Könnt ihr auch mitsingen oder mitpfeifen, nur ihr lasst es einfach aus. Aber es ist grundsätzlich 2 Takte A-Moll. F, G, C. Das heißt, wir haben diese 6 Takte, also 7 Takte mit diesem kleinen 2/4-Takt mittendrin. Und das haben wir jetzt von der Grundstruktur, diese Idee haben wir jetzt nochmal, denn wir bleiben jetzt auf dem C für 2 Takte. Und jetzt machen wir wieder diesen kleinen Basslauf, aber von C, dann auf A und dann geht es auf G. Also wir haben 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, C, A, G. Und hier kommt jetzt ein besonderer Akkord, und zwar ein Gis Dim 7, klingt ein bisschen abenteuerlich. Der klingt so. Wir müssen, um den aufzubauen, greift ihr erstmal einen kleinen Barré mit dem Zeigefinger über diese 3 Saiten, dann den Mittelfinger auf der tiefen E-Saite im 4. Bund und den Ringfinger auf der G-Saite auch in den 4. Bund. Der soll so klingen. Falls er euch überhaupt nicht gelingt, gibt es einen kleinen Trick, und zwar spielt das G einen Takt lang und dann spielt einfach nur den Basston auf dem 4. Bund auf der tiefen E-Saite. Und dann geht es im nächsten Takt auf das A-Moll. Denn der macht da viel aus. Das ist diese Stelle. Da war ein Wirtshaus, aus dem das Licht noch auf den Gehsteig schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt, drum trat ich ein. Und dieses Gis an der Stelle ist schon ganz cool. Wie gesagt, wenn ihr den Akkord nicht schafft, macht nur den Basston. Dann kommt ein Takt A-Moll, ein Takt lang E-Moll und dann wieder 4 Takte A-Moll. Mit
Der Chorus ist jetzt super einfach, denn wir haben 4 Akkorde, jeder Akkord 4 Takte lang. Es geht los mit F, das ist griechischer Wein. Bist du doch das Blut der Erde, C, komm, schenk dir ein. Und wenn ich dann traurig werde, denk ich daran. Jetzt kommt C. Und dann eine kleine Abweichung. C Dominant 7 an dieser Stelle. Das ist einfach der kleine Finger bei dem C noch zusätzlich auf der G-Seite im 3. Bund. Die ersten 3 Zahlen wiederholen sich jetzt nochmal. Griechischer Wein. Dann C. Dann G. Und jetzt haben wir allerdings statt der 4 Takte C, A-Moll, E-Moll und wieder A-Moll. 2 Takte lang. Komm mal ans Fenster, komm her zu mir. Siehst du da drüben, gleich dahinterm Wellblechzaun, da drüben auf dem Platz vor Aldi haben sie unser Abbild in Stein gehauen. Komm auf die Straße, komm her zu mir, überall Blumen und Girlanden, halb zerknüllt. Sieht so aus, als hätten die unser Denkmal heute Nacht schon ohne uns enthüllt. Hol den Vorschlaghammer, sie haben uns ein Denkmal gebaut und jeder Vollidiot weiß, dass das die Liebe versaut. Ich werde die schlechtesten Sprayer dieser Stadt engagieren. Sie sollen nachts noch die Trümmer mit Parolen beschmieren. Bei Denkmal von Wir sind Helden haben wir jetzt einen sehr, sehr langen Teil, der sehr überschaubar ist, denn wir haben immer nur den Wechsel zwischen 2 Takten C und 2 Takten A-Moll. Und ich habe das jetzt in einem Schlagmuster gespielt, wo ich einmal mit Palm-Mute die rechte Hand hier auf den Steg lege und dann alle Viertel als Downstroke spiele. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Komm mal ans Fenster, komm her zu mir. Siehst du da drüben, gleich dahinterm Wellblechzaun und so weiter und so fort. Und das zieht sich jetzt im Prinzip die ganze Zeit durch. Das erste Mal, wo sich das ändert, ist der Übergang zum Chorus. Und zwar haben wir hier jetzt 2 Takte C, dann 1 Takt lang A-Moll und dann gehen wir auf G für einen Takt. Und hier verwenden wir jetzt schon ein Schlagmuster, das wir auch für den Chorus brauchen. Und zwar haben wir 1, 2, 3, 4 und... Und der Chorus besteht jetzt aus folgenden Akkorden. Wir fangen an mit einem Takt lang C, 1 Takt A-Moll, 1 Takt E-Moll, 1 Takt F. Das wiederholt sich und jeder Vollidiot weiß, dass das die Liebe versaut. In der zweiten Hälfte des Chorus gehen wir erst auf C, dann geht's auf E-Moll, dann geht's auf F und dann geht's auf G. Und das kommt nochmal. Wir sollen nachts noch die Trümmer mit Parolen beschmieren. Beim letzten Durchlauf bleiben wir dann auf dem F stehen und dann geht's direkt wieder in die nächste Verse. Manchmal fühle ich mich hier falsch wie ein Segelschiff im All, aber bist du mit mir an Bord, bin ich gerne durchgeknallt. Selbst der Stau auf der A2 ist mit dir so schnell vorbei und die Plörre von der Tanke schmeckt wie Kaffee auf Hawaii, yeah. Auch wenn ich schweig, du weißt Bescheid. Ich brauch gar nicht sagen, ein Blick reicht. Und wird uns der Alltag hier zu grau, pack ich dich ein, wir sind dann mal raus. Hallo Lieblingsmensch, ein Riesenkompliment dafür, dass du mich so gut kennst. Bei
dir kann ich sein, verträumt und verrückt sein. Na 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 na. Anke Lieblingsmensch, schön, dass wir uns kennen. Lieblingsmensch von Namika geht ja eigentlich ganz anders. Eigentlich ist es ja so ein Zupfmuster. Ich habe euch zudem auch nochmal ein extra Video aufgenommen, findet ihr natürlich in der Videobeschreibung. Da ich ja ein bisschen reduzierter und ein bisschen einfacher euch das alles zeigen wollte, habe ich hier jetzt mit offenen Akkorden gemacht. Es gibt ein Schlagmuster über einen Takt, das zeige ich euch jetzt. Und dann gibt es im Prinzip 16 Takte, die sich die ganze Zeit wiederholen. Und die machen wir jetzt in den nächsten paar Minuten nochmal durch. Wir fangen an mit dem Griff A-Moll und wir spielen jetzt in jedem Takt immer auf die 2 und auf die 4 einen Chuck. Das Video zum Chuck gibt es, wie gesagt, in der Videobeschreibung. Wir fangen jetzt mal an mit A-Moll und den nächsten Akkord F. Und zwar seht ihr hier, wir haben 2 Schläge A-Moll. Dann auf die 2 und wechseln wir schon auf das F. Machen dann 2 Schläge auf die 3 und die 3 und. Auf die 4 kommt der Chuck. Und auf die 4 und kommt schon der nächste Akkordwechsel. Denn diese Akkordwechsel sind immer so einmal vorgezogen. Das macht so ein bisschen den Charme von diesem ganzen Song aus. Dass das halt immer diese Off-Zählzeiten, also synkopierte Akkordwechsel sind. Grundsätzlich ist der Akkordwechsel immer A-Moll, F, G und dann geht es wieder zurück zu A-Moll. Wobei sich der letzte Akkord bei jedem der Durchläufe einmal verändert. Wir machen es erstmal mit denen 4. Also wir haben 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. Und falls es euch aufgefallen ist, ihr müsst bei dem Song auch swingen. Das heißt, es ist kein straighter Rhythmus, wo ihr 1 und 2 und 3 und 4 und spielt, sondern 1 und 2 und 3 und 4 und. Wenn ihr mit Swing noch nicht so richtig bewandert seid, da gibt es auch ein Video von mir, habe ich euch in der Videobeschreibung verlinkt. Diese 4 Takte gibt es, wie gesagt, in 4 verschiedenen Variationen. Die erste habt ihr jetzt gerade schon gehört. Machen wir mal gleich weiter mit der zweiten. Bei der verändert sich jetzt nur der letzte Akkord. Und zwar gehen wir auf A-Moll, auf F, auf G und dann auf E-Moll. Im dritten Durchlauf haben wir A-Moll, F und dann haben wir so einen G7. Den greift ihr am besten so, dass ihr hier mit Ringfinger und Mittelfinger die unteren Seiten greift, dann mit dem kleinen Finger die B-Seite im dritten Bund und mit dem Zeigefinger die hohe E-Seite im ersten Bund. Das ist G7. Und der kommt jetzt über die letzten beiden Takte, das heißt wir haben... Und im letzten Durchlauf haben wir wieder das gleiche wie im zweiten Durchlauf, also A-Moll, F, G und E-Moll. Wenn man so will, bist du das Ziel einer langen Reise, die Perfektion der besten Art und Weise, in stillen Momenten leise, die Schaumkrone der Woge der Begeisterung bergauf, mein Antrieb und Schwung. Ich wollte dir nur mal eben sagen, dass du das Größte für mich bist. Und sicher gehen, ob du denn dasselbe für mich fühlst, für mich fühlst. Einigen von euch wird aufgefallen sein, dass das nicht die Art ist, wie man eigentlich ein Kompliment von Sportfreund Stiller spielt. Eigentlich spielt man bei einem Kompliment alle Schläge als Downstrokes, aber es soll ein bisschen einfacher sein, deshalb habe ich das jetzt im Wechselschlag gespielt. Fangen wir erstmal an mit den Akkorden, die wir brauchen. Wir sind nämlich den ganzen Song über die gleichen. Wir haben 2 Takte D, wir haben 2 Takte A-Moll, wir haben 2 Takte C und wir haben 2 Takte E-Moll. D, A-Moll, C, E-Moll. Und eigentlich passiert Folgendes. Das heißt, ihr spielt
Achtelschläge, aber jeden Achtel als Downstroke und das halten die allerwenigsten 3,5 Minuten durch. Vor allem auf Akustikgitarre super schwierig, deshalb ist es überhaupt kein Problem, einfach alle Schläge als Wechselschlag zu spielen. Auch diese kleinen Umspielungen mit Sus 2 und Sus 4 und Add 9 habe ich jetzt mal weggelassen. Die findet ihr in dem Original-Tutorial, gibt es in der Videobeschreibung. Aber ihr könnt jetzt diese Schläge einfach im Wechselschlag ausführen. Und dann natürlich diesen berühmt-berüchtigten E-Moll einmal ausklingen lassen. Und beim E-Moll gibt es jetzt noch eine schöne Variation, die vor allem im Chorus stattfindet. Und zwar habt ihr auch da alles im Wechselschlag, aber mit Chuck-Schlägen auf die 2 und auf die 4. Das heißt, wir haben 1 und 2 und 3 und 4 und... Also nochmal, D, A-Moll, C, alle im Wechselschlag und bei E-Moll kommen dann die Chuck-Schläge dazu. Und wenn ihr das spielen könnt, könnt ihr schon den ganzen Song spielen. An der Haltestelle stehen und es tut weh, dich schon wieder so wiederzusehen. Und es tut weh, dass wir gleich wieder gehen. Und es tut weh, dass man sich nur sieht, weil bei mir so viel Zeug von dir rumliegt, das ich nicht mehr ertrage. Ich halte dich nicht fest und lass dich nicht los. Du gibst mir den Rest. Die Tasche ist groß, es tut mir leid, Pocahontas. Ich hoffe, du weißt das. Es tut mir leid, Pocahontas. Ich hoffe, du weißt das. Der wahrscheinlich einfachste Song in der Liste ist Pocahontas von Annemarie Kantereit. Der besteht nämlich wirklich nur aus den Akkorden C-Dur, A-Moll. Und auch jeder dieser Akkorde kommt jetzt 4 Takte, dann kommt 4 Takte der nächste, dann kommt wieder 4 Takte der erste und das wiederholt sich dann die ganze Zeit. Hier habe ich jetzt ein einfaches Schlagmuster für euch rausgesucht und zwar 1, 2, 3 und 4 und... Eine kleine Sache gibt es noch, die ihr machen könnt, um den Song ein bisschen aufzupeppen, und zwar im Pre-Chorus bei Ich halte dich nicht fest und lass dich nicht los. Da spielen wir einfach beim ersten Takt auf alle Viertelzählzeiten, 1, 2, 3, 4. Und ab da für die nächsten Takte immer noch auf der 2 und auf der 4 den Akkord an. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Du gibst mir den Rest. Die Tasche ist groß. Und im Chorus geht es dann wieder weiter mit dem eigentlichen Schlagmuster. Du dir meistens nicht gefällst und du tanzt wie ein Pferd und du nur daneben stehst und dir oft überlegst, wie du gern wärst oder wär. Und wenn du merkst, dass dich niemand versteht,
Und wenn du meinst, dass wenn du weinst und du flehst, sich niemand umdreht. Wenn du dann am Boden bist, weißt du, wo du hingehörst. Wenn du ganz alleine bist, weißt du, dass du es. Wenn du dann am Boden bist, weißt du, wo du hingehörst. Wenn du ganz alleine bist, weißt du, dass du es doch so lange sein wirst. Alles Gute, alles Gute. Alles Gute von Faber ist auch wieder ein sehr überschaubarer Song. Wir brauchen 4 Akkorde: A-Moll, C-Dur, E-Moll, D-Dur. Und ein eintaktiges Schlagmuster, das wir in diesem Video auch schon ein paar Mal gehört haben. Und zwar 1, 2, 3 und 4 und. Und wenn wir das zusammenfügen, dann klingt das so. Auch hier gibt es nochmal ein ausführliches Tutorial für euch in der Videobeschreibung. Jeden Tag sitz ich am Wannsee und ich hör den Wellen zu. Ich lieg hier auf meinem Handtuch, doch ich finde keine Ruhe. Diese eine Liebe wird nie zu Ende gehen. Wann werde ich sie wiedersehen? Oh, ich hab solche Sehnsucht. Ich verliere den Verstand. Ich will wieder an die Nordsee. Wow, ich will zurück nach Westerland. Westerland von den Ärzten ist auch ein absoluter Klassiker, ein Song, den ich schon lange im Repertoire habe. Und wir fangen an mit dem Schlagmuster. Wir brauchen den ersten Akkord G. Das Schlagmuster ist 1, 2, 3 und 4 und. Und die Strophe sieht jetzt sehr, sehr, sehr eintönig aus, denn wir haben 4 Takte lang G. Und dann haben wir nochmal 2 Takte lang G und dann haben wir mal irgendwann 2 Takte lang G. Das ist dieses jeden Tag sitz ich am Wannsee und ich seh den Wellen zu. Das wiederholt sich dann nochmal und dann geht es irgendwann später in den Pre-Chorus. Beziehungsweise ich würde es an der Stelle als Bridge bezeichnen. Das ist diese eine Liebe wird nie zu Ende gehen. 2 Takte C, 2 Takte E-Moll, 2 Takte C und 2 Takte D. Diese eine Liebe wird nie zu Ende gehen. Wann werde ich sie wiedersehen? Und dann geht es direkt wieder in die nächste Strophe. Wir wollen uns aber jetzt mit dem Chorus beschäftigen, denn die Strophe ist genauso wie die allererste Strophe. Beim Chorus gibt es nämlich eine Besonderheit. Wir haben erstmal den Akkordwechsel G, D, E-Moll und C. Und hier haben wir jetzt ein zweitaktiges Schlagmuster, bei dem es 2 wichtige Sachen zu beachten gibt. Und zwar ist beim ersten, also bei dem G, die Betonung nicht auf dem Schlag 1, sondern auf dem Schlag 2. Wir haben 1 und 2 und 3 und 4. Und dann den Akkordwechsel auf die 4 und. Also Schlagmuster bleibt im ersten Takt erstmal gleich, nur die Betonungen ändern sich. Wir haben einmal die Betonung nicht auf der 1, sondern die 1 lassen wir eigentlich fast weg. Ihr könnt die 1 komplett weglassen, ihr könnt sie so ein bisschen anspielen, aber wichtig ist, dass sie so ein bisschen zurückgenommen ist. Denn wir haben 1, 2, 3 und 4 und. Und dann im zweiten Takt 1 und 2 und 3 und 4 und. Und
Wir haben immer dieses zweitaktige Schlagmuster, das wir jetzt mit mehreren Akkorden insgesamt machen. 1, 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und das gleiche mit E-Moll und C. 1, 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. Das liegt daran, dass sie das O auf die 2 singen. Das heißt, wir haben 1. Oh, ich hab solche Sehnsucht. Ich verliere den Verstand. Die Nordsee, oh oh. Das war jetzt 3 Durchläufe und im 4. Durchlauf haben wir jetzt eine kleine Abweichung. Und zwar haben wir hier A-Moll, 1 und 2. Und da spielen wir die 1 mit. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 auf C. Und dann hier nochmal auf die 3 und 4, 4 und ein D für 3 Schläge. Und jetzt 2 Schläge, 2 ganz normale Takte G mit dem ganz normalen Schlagmuster, das wir schon aus der Verse kennen. Also nochmal diese 4 Takte. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. Wind Nordost, Startbahn 03. Bis hier höre ich die Motoren. Wie ein Pfeil zieht sie vorbei und es dröhnt in meinen Ohren und der nasse Asphalt bebt wie ein Schleierstaub der Regen, bis sie abhebt und sie schwebt der Sonne entgegen. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, blieben darunter verborgen. Und dann würde, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und klein. Über den Wolken von Reinhard May ist ein in manchen Kreisen vergessener, aber total unterschätzter Gitarrenklassiker, den wir uns jetzt mal in Ruhe angucken wollen. Er besteht vor allem aus 4 Akkorden, das ist sehr überschaubar. Von der Struktur ist er manchmal ein bisschen undurchsichtig und woran das liegt, da wollen wir uns jetzt mal in den nächsten Minuten mit beschäftigen. An Akkorden brauchen wir erstmal nur A-Moll, D, G und im späteren Verlauf nochmal ein C-Dur-Akkord. Los geht's mit der Verse. Wir haben ein Schlagmuster, das über einen Takt geht. Das ist 1, 2, 3 und 4 und. Wir haben jetzt 2 Takte lang A-Moll, 2 Takte D und 2 Takte G und nochmal 2 Takte G. Also 4 Takte G insgesamt. Das wiederholt sich jetzt. Jetzt kommt dieser, in der 3. Wiederholung gibt es eine kleine Abweichung. Und der nasse Asphalt bebt. Und jetzt gibt es hier einen Takt lang C und dann 3 Takte lang G. Und dieses 1 und dann 3 klingt für uns, weil wir vorher immer 2, 2, 2, 2 hatten, so ein bisschen arrhythmisch aus irgendeinem Grund, was es nicht ist, weil es sind trotzdem 16 Takte. Aber dadurch, dass wir eben nicht mehr diese 2, 2, sondern diese 1, 3 Verhältnismäßigkeit haben, klingt es für uns so ein bisschen komisch. Und so, wann muss man jetzt wieder einsetzen? Deshalb ist es wichtig, dass ihr das nochmal ein bisschen intensiver übt. Also 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Und jetzt kommt nochmal der erste Teil, D und wieder 4 Takte G. So, 3, 4. Über den Wolken. Und hier geht es jetzt in den Chorus. Und wie der Chorus aussieht, sehen wir uns jetzt mal nochmal genauer an, denn der Chorus fängt schon an mit diesem abweichenden Verhältnis. Wir haben einmal 2 Takte A-Moll, 2 Takte D, dann haben wir C und G. Dann ist dieses über den Wolken.
muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, wären darunter verborgen. Und dann, also wir haben hier nochmal nach diesem Formteil A-Moll, D und G. Und hier kommt jetzt wieder das C und hier gibt es so einen kleinen Basslauf, den ich gerne mache, auf die letzten 3/4 des zweiten Taktes. Und zwar tiefe E-Seite, dritter Bund, leere A-Seite, A-Seite im zweiten Bund. Das ist 1 und 2 und 3 und 4 und auf die 1 des dritten Taktes sind wir dann auf dem C. Das heißt, wir haben 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 2 und 3. Wenn ihr euch für solche Bassläufe und Umspielungen interessiert, da habe ich auch nochmal ein Video in die Videobeschreibung gepackt. Machen wir mal den Song fertig. Wir haben gerade von G auf C gewechselt. Dann gehen wir wieder auf G. Nochmal auf D. Und dann nochmal 4 Takte G. Das heißt nochmal der ganze Chorus für euch im Kontext. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, wären darunter verborgen. Und dann alles, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich ganz nichtig und klein. Das war mein Video zu 10 deutschen Lagerfeuer-Songs. Natürlich konnte ich jetzt nicht alle deutschen Lagerfeuer-Songs machen, die es gibt. Wenn euch noch einer gefehlt hat, schreibt mir gerne einen Kommentar unter das Video. Schreibt gerne mal, welche Songs ihr auch gerne am Lagerfeuer spielt. Checkt gerne auch mein anderes Video, die 10 Lagerfeuer-Songs, die auf jeden Fall jeder mitsingen kann. Besucht meinen Kanal sonst auch für nochmal Videos zum Thema Gitarre. Lasst mir ein Abo, lasst mir ein Like da und dann bis zum nächsten Mal. Ciao.